Schneemann und Schneewittchen Bei Schneewetter bauten wir einen Schneemann. Die Schneeflocken wurden zu Schneesturm. Und das Schneemobil fuhr mit dem Schneemann hinweg. Plötzlich stand Schneewittchen am Straßenrand und winkte mit der Schneeschaufel. Der Schneemann warf ihr einen Schneeball zu und traf ihr schneeweißes Röckchen. Schneeblind folgte sie ihm und ihre Liebe hielt bis zur nächsten Schneeschmelze. Dann bis morgen. Euer Deutsch-Global-Team